System. Oh, 123. oh ja. Tiergeschichten. Ein neues Zuhause, 302 Kilometer in 14 Tagen. Ah, aku baca yang A ya? Mhm. Oke. Jens, Nickel, und seine Frau, Frau Ilse leben in der Nähe von Lüneburg. How to say? Lüneburg. Lüneburg auf einem schönen Bauernhof. Sie Mhm. haben circa 700 Schafe und 5 Hunde. Von ein paar Jahren hat der Bauer eine Anzeige in der Zeitung gesehen. Wir suchen dringend einen guten Hund für unsere Schafe. Am Abend hat er mit seiner Frau Ille geredet, ob das vielleicht ein guter Platz für ihren Hund Pero ist. Pero war nämlich gern allein. Ein paar Tage später sind sie nach Waldsee gefahren und haben den Bauernhof angesehen. Sie wollten sicher sein, dass ihr Hund ein schönes neues Zuhause bekommt. Pero hat sich sofort wohl gefühlt und ist dort geblieben. Aber nach einem Monat war er plötzlich weg. Der neue Besitzer war sehr besorgt und hat bei den Nichols angerufen. Als Jens Nickel 2 Wochen später zu seinen Schafen gegangen ist, war Pero da unser Duen. Er konnte es fast nicht glauben. Pero ist in 14 Tagen den ganzen Weg zurückgelaufen. Der kürzeste Weg ist zumindest 320 Kilometer lang. Wir geben nie mehr einen Hund her, sagt Ilse Nickel und ihr Mann stimmt zu. Okay. Ein Bauer in Waldsee hat einen Hund für seine Schafe gesucht. Er hat eine Anzeige in die Zeitung gesetzt. Der Bauer Jens Nickel wohnt in der Nähe von Lüneburg. Er hat 700 Schafe und 5 Hunde. Er hat die Anzeige in die Zeitung gesehen. Er hat mit seiner Frau gesprochen. Ihr Hund Pero war gern allein. Sie haben ihn zum Bauernhof in Waldsee gebracht und dort den Bauernhof angesehen. Es war ein schöner Ort. Pero ist gleich zu den Schafen gelaufen. Nach einem Monat war Pero weg. Die Nickels haben einen Anruf bekommen. 2 Wochen später war Pero wieder zu Hause. Er ist mindestens 320 Kilometer gelaufen. Jetzt darf er für immer bei der Familie Nickel und ihren Schafen bleiben. Hast du Hmm. Frage? Hmm. Aku belum terlalu paham banget kan teksnya. Harus kayak baca ulang lagi sebentar ya. Coba. Terus menikah Indonesia. Honolulu of Ancient Bauernhof. Bauernhof itu peternakan ya? Richtig. Oh. Hmm. Ya. Schafe, domba ya, schafe. Domba. Profunda, oke. Ya, cari itu, cari itu. Dringan itu apa ya Kak? Dringan, wisuhan dringan. Yang mana? Yang wir suchen dringend einen guten Hund
Für unsere Schafe. Dringend. Aku. Bisa juga sebenarnya. Oh juga. Oh. Mhm. Tapi dringan di sini konteksnya urgent ya. Oh, sangat Suhan ringan, sangat membutuhkan kali gitu ya kayak. Mhm, insist urgent. Oh, oke. Dia bisa dua meaning. Besitzer, der neue Pemilik. Besitzer. Besitzer itu pemilik. Besor, besor, Dari besorgen, kata sorgen. Oh Sorgen ya, apa? khawatir, Mhm. worry. Mengkhawatirkan. Dan cu, cu, Curug gelaufen. curug gelaufen. Berlari kembali. Mhm. Dari Gelaufen lari Curug kembali. Laufen. Ya, Kembali berlari pulang kembali. Mana sih? Zeste, Loh, mana sih? halo, Betul. Gib es noch Frage? Kurzesteweg, maksudnya jalan terpendek kah? Kurzeste, Jalan jalan apa? Jalan potong. Apa sih istilahnya? jalan pintas. Genau, jalan pintas. Jalan terpendek, jalan paling pintas adalah 320 kilometer. Zumeindes, Zumindest bisa Zumeindes. sekitar sama dengan circa. Oh, oke, yang A oke. B. Gesetz. Er hat eine Artikel in der Zeitung Dari Gesetz. dari kata setzen, Hmm, sang gantung, apa ya? Setzen. dari kata setzen. Mengatur. Mhm. Hmm, Zeitung Gesetz. Berarti, eh, Di oh, di in die Zeitung gesetzt, ditaruh di oh, publikasi, oh, mengabarkan, dikabarkan. mm-mm. Gerbau. Mm-mm. Oke, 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 Ferdi. and ada latihannya ini. Oh iya, Coba yes, kita yes. lihat. Oh, nggak ada. Ada harusnya biasanya latihannya ini teksnya. Oke, kalau begitu, Ini atasnya kali kan nih. Wollen Sie einen Text und lesen Sie ihn? Welche Überschrift passt? ya, Welse Überstrich fast. Itu temanya kan? Was für Oh, ein Thema passt zu diesem Text? hmm,
A. A. Haus. Zu Hause. Eine, ein neues Zuhause. A. Nee. Äh, apa? Tapi yang paling pas 300 kilometer in 15 Tag. Ya itu doang sih yang paling pas. Oh, Kalau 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 yang B nggak nyambung malah. Iya. Oke, kita coba lihat. Wie is die benemen von Pero? Wie ist die? Benemen itu sikap Mhm. Wie ist die von Pero. Pero? Tuh, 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 tuh. Tadi ada kan? Terus, Pero warna nämlich allein. Genau. Pero waren nämlich allein. Oke. Nah, Warum Jens und Nickel brauchen ein Hunde? warum? Beda dengan kita. Warum Jens Nickel und seine Frau Oh. brauchen Ah. dringend eine Hunde? Bingung. Hmm. While äh, Hmm? sie suchen, äh, Mhm. sie suchen dringend Mhm. einen guten Hund für mm, ihren Schafe. Okay, für wie lange dauert war Vero weg? Wie lange dauert Vero weg? Äh, 14 Tagen. Ja, 14 Tagen, genau. Wo war sie, wo waren Sie Pero gefunden? Wo haben Sie Vero gefunden? Mm, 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 Wo hatten Sie Vero gefunden? mm, mm. Pero hasil Lawen. Apa di Im Waldsee. Waldsee. Wat say? Nee. Ya, Waldsee. Hmm. Hmm. Wie war, ja, Hmm. wie, wie waren Sie oder wie haben Sie Vero gefunden? Wie und wo? Wo-nya sudah Waldsee, aber wie? Hmm. Hmm. 2 Wochen später. Hmm?
Weil Nickel eh zu seinen Schafen gegangen, Genau. war Pero da unser Dun. Nee. Ja. Hmm. Nach dem einen Monat Hmm. Pero weg. Hmm. Oh, Nach dem einen Monat Pero weg. Pero, Ini loh. oh, hmm. Hmm. Nach einem Monat nach dem Monat Verweg die Nikos haben einen Anruf bekommen. Mhm. 2 Wochen später war Pero wieder zu Hause. Genau. Er Oh, ist mindestens 320 Kilometer gelaufen. Jadi dia balik lagi. oh, Hey, hast du Frage dort? hmm. Oke, sekarang coba kita lihat Nahder Party. Party apa orang ini? Si Luka dan gengnya ini. Tentang Zusammenleben. Harusnya cerita ini nggak ada di sini sih, agak kurang make sense. Hmm. Coba kita lihat. Dia seperti hiburan. Kita lihat, karena kan temanya adalah Zusammenleben. Tapi karena ada tentang hewan nggak apa-apa lah. Kita lihat Wasmahan Annabea Luka und Max. Coba kita lihat. Nggak ada audionya ya? Hmm. Bentar. Hallo Luca, wenn du schon auf dem Weg bist, kannst du bitte noch Bananen kaufen? Und für mich bitte. Ah, berbagai party. Luca, wenn du schon auf dem Weg bist, kannst du bitte noch Bananen kaufen? Und für mich bitte Essiggurken und Tomatensaft. Bringst du auch sauren Hering mit? Bitte. Mhm. Loh, Hmm. gitu doang. Noch einmal. Udah Hmm. dapet? Ya, Hast du schon coba, gefunden? coba lagi. Aku bingung. Apa yang dia lakukan? Anna, Bea, dan Luka. Employment. Mhm. Luca, wenn du schon auf dem Weg bist, kannst du bitte noch Bananen kaufen? Und für mich bitte Essiggurken und Tomatensaft. Bringst du auch sauren Hering mit? Bitte. Oke, Wasmahan Ana. Tunggu, Ana yang mana sih Kak? Yang Yang agak, yang satu lagi. Ini oh Bea. ya, oh oke.
Aufräumen, membersih. Aufräumen. Oke, Ana Membereskan. aufräumen. Bea, Bea, eh, biasa, die blonde Haare ist Bea. biasa, aufräumen juga. Und Luca, Berputzen, bersih bersih. was soll Luca machen? Hmm, kaufen, Was soll Luca kaufen? Bananen kaufen. Und Banana. Oke, punyanya si Ana. Und ya aku kurang jelas apa ya? Saf. Tomatensaft. Oh ya, tomato sauce. Und Hmm, Eis. Eis, genau. Ya, Eis. Vor dem Aufzug. Nih, Hmm. apa yang dikatakan Frau Muller kepada Luca? Coba. Oh, Frau Muller tetangga mereka. mm, Nanya. Iya, Nahbar. Guten Morgen. Guten Morgen. Sie hatten ja wohl eine tolle Party. Und ich keinen Schlaf. Es tut mir schrecklich leid, Frau Müller. Es ist wohl ein bisschen später geworden. Ein bisschen später? Ich habe bis 5 Uhr keine Minute geschlafen. Es tut mir wirklich leid, Frau Müller. Es geht einfach nicht. Sie können doch nicht die ganze Nacht feiern. Entschuldigen Sie bitte. Wir haben ein kleines Abschiedsfest für Bea gegeben. Ah, wo geht sie denn hin? Sie geht für 2 Monate nach Bremen wegen ihrer Arbeit. Und wenn sie wiederkommt und Sie wieder ein Fest machen wollen, sagen Sie bitte früh genug Bescheid. Das machen wir. Möchten Sie vielleicht noch vorbeikommen? Wir haben noch Kaffee. Das ist sehr nett, aber ich habe heute leider keine Zeit. Es ist noch Kuchen da. Nein, danke. Und der ist sehr lecker. Danke, auf Wiedersehen. Hmm. Nochmal? Iya, no, einmal bitte. Guten Morgen. Guten Morgen. Sie hatten ja wohl eine tolle Party. Und ich keinen Schlaf. Es tut mir schrecklich leid, Frau Müller. Es ist wohl ein bisschen später geworden. Ein bisschen später? Ich habe bis 5 Uhr keine Minute geschlafen. Es tut mir wirklich leid, Frau Müller. Es geht einfach nicht. Sie können doch nicht die ganze Nacht feiern. Entschuldigen Sie bitte. Wir haben ein kleines Abschiedsfest für Bea gegeben. Ah, wo geht sie denn hin? Sie geht für 2 Monate nach Bremen wegen ihrer Arbeit. Und wenn sie wiederkommt und Sie wieder ein Fest machen wollen, sagen Sie bitte früh genug Bescheid. Das machen wir. Möchten Sie vielleicht noch vorbeikommen? Wir haben noch Kaffee. Das ist sehr nett, aber ich habe heute leider keine Zeit. Es ist noch Kuchen da. Nein, danke. Und der ist sehr lecker. Danke, auf Wiedersehen. Hmm. Oke. Was hat Frau... Was hast die Nachbar gesagt? Frau Muller? Hmm. Gemah apa Was für sih? ein Party haben Sie? Hmm. Was für ein Party hätten Sie? Sie haben, oder Sie hätten eine Party für
Für Bea? Ja, für Bea. Warum? Was ist passiert mit Bea? Hmm, apa ya? Bea wird, Hmm, Bea will nach Bremen arbeiten für 2 Monaten. oh, oh, oh. Abschied kan? Abschied itu adalah perpisahan kan? Verabschieden. Hmm, hmm, Deswegen, Frau Müller hat gesagt, und wenn Bea wieder kommt, sie haben auch wieder eine Party machen. hmm. Und warum war Frau Müller geärgert oder wütend? Warum war Frau Müller wütend? Kenapa Frau Müller marah? Warum war Frau Müller wütend? Ini keine Zeit. Nee, sie kann nicht Ih, schlafen bis 5 Uhr. oh, Mereka party kan berisik, jadi dia nggak bisa tidur sampai jam 5 pagi. oh, oke. Coba dengarkan sebentar lagi. Ya, Das ist sehr nett, aber ich habe heute leider keine Zeit. Möchten Sie vielleicht noch... Und wenn sie wiederkommt und sie wieder ein Fest in der Nacht feiern. Entschuldigen Sie bitte. Wir haben ein kleines Abschiedsfest für Bea gegeben. Ah, wo geht sie denn hin? Doch nicht. Sie können doch nicht die ganze Nacht feiern. Entschuldigen Sie bitte. Wir haben ein kleines Abschiedsfest für Bea gegeben. Ah, ein bisschen später? Ich habe bis 5 Uhr keine Minute geschlafen. Ich habe bis 5 Uhr keine Minute geschlafen. Jadi mereka party the ganze Nacht, sepanjang malam. hmm, Makanya Frau Müller Es tut mir wirklich leid, wütend. Frau Müller. Es geht einfach nicht. oh, Sie können doch nicht die ganze Nacht feiern. Entschuldigen Sie bitte. Wir haben ein kleines Abschiedsfest für Bea gegeben. Ah, wo geht sie denn hin? Sie geht für 2 Monate nach Bremen wegen ihrer Arbeit. Und wenn sie wiederkommt und wieder ein Fest machen wollen, sagen Sie bitte früh genug Bescheid. Wenn Sie wiederkommen und wieder eine Party machen, sagen Sie bitte früher Bescheid. Bescheid itu keputusan, informasi. Di situ memang banyak bahasa yang cepat banget dia bilang. Bescheid dan wegen. Wegen itu nanti di B1. Wegen des Arbeit. Wegen der Arbeit. Wegen itu adalah karena. Sama dengan while, tapi penggunaannya nanti beda. vegan. Vegan itu adalah punya genetif. Nanti itu kalian pelajari di B1. Hmm, Oke, hast du Frage? nein, nein. Coba kita lihat. Nah, coba di sini. Kita jawab pertanyaannya bisa nggak? Oh ya, Frau Müller war gestern auf einem Fest. Apa ya ini? Hmm, Fals, nomor 1. Oke, Frau Müller kenapa fals? karena dia nggak ikut perayaan. Genau. 2. Cerai Ver. Hmm, Kemarin Besveren apa? mengkomplain Mhm. luka by luka Uber dan hmm, Was Müll, bedeutet Müll? sampah. Genau. So fals. Fals. Karena dia bukan Oh, soal sampah. Lanjut. iya, warung. Frau Müller mochte wissen, warum der Veget. Oh,
Kayaknya false. Richtig, kan dia tanya kenapa si Bea mau pergi. Oh, oke. Warum denn, kan dia bilang. Hmm. Vier, Luca bieten Frau Muller Kaffee und Kuchen an. Ya, betul menawarkan ya. Luca lat let, Frau Muller zur nächsten Wegepartie ein. False. falsch. Gut. Sehr gut. Coba kita lihat hubung subuhnya. Nah, der Sulzeit. Oke. Coba kita kerjakan yang ini. Masih tentang tetangga. Ya, Seite 128. Nah, ini pernyataannya. Coba kita baca dulu soalnya. Lies bitte vor. Hören Sie die Gespräche? Welchen Gefallen bitte die Personen? Kreuzen Sie an. Oh, ini hören ya. Herr Steiner bietet Frau Seifert, dass sie der Firma Schelling den Schlüssel gibt, dass sie mit der Firma Schelling in seine Wohnung geht. Ob Lena fragt ihren Nachbarn Stefan, ob ihr bei einem Problem mit dem Auto helfen kann. Ob eine Pflanze auf ihren Balkon bringen kann. 3. Frau Scholz möchte, dass der Barren die Post in ihrer Wohnung bleibt, dass Herr Barren jeden Abend das Licht in ihrer Wohnung ausmacht. Okay, hast du Frage? Coba kita putar audionya. Gespräch 1. Moment, ich mach gleich auf. Hallo, Frau Seifert. Ach, Sie sind's. Tag, Herr Steiner. Wollen Sie nicht reinkommen? Nein, danke. Ich hätte eine Bitte, Frau Seifert. Heute Nachmittag bekomme ich eine neue Waschmaschine von der Firma Schelling. Aber ich bin leider nicht da. Können Sie bitte die Wohnung aufmachen und den Leuten von der Firma Schelling das Bad zeigen? Wann kommen die Leute von der Firma denn ungefähr? Sie haben gesagt, am frühen Nachmittag. Sind Sie da zu Hause? Geht das bei Ihnen? Ja, das geht gut. Sagen Sie ihnen, dass sie sich bei mir melden. Danke, das ist sehr nett. Und hier ist der Schlüssel. Und sagen Sie ihnen bitte, dass Sie die kaputte alte Maschine mitnehmen müssen. Ja, das sag ich Ihnen. Das ist sehr nett von Ihnen, Frau Seifert. Aber das mache ich doch gern, Herr Steiner. Das klappt bestimmt.
Gespräch 2. Hallo Lena, wie geht's? Danke, gut. Und dir? Auch gut, danke. Weil wir uns gerade sehen, Stefan. Könntest du mir bitte kurz helfen? Ja, gern. Was gibt's? Ich habe eine neue Pflanze gekauft. Und die ist ziemlich schwer. Können wir die zusammen in die Wohnung tragen? Ja, klar. Wo ist sie denn? Im Auto. Oh ja, jetzt sehe ich das Problem. Die ist ja riesig. Warte, ich helfe dir. Nein, das geht besser allein. Und wohin kommt sie? Auf den Balkon. Gespräch 3. Tag, Herr Baran. Gut, dass ich Sie sehe. Guten Tag, Frau Scholz. Ich fahre am Samstag in den Urlaub. Könnten Sie mir bitte einen Gefallen tun und die Post in die Wohnung legen? Natürlich, das mache ich gern, Frau Scholz. Wohin soll ich sie denn legen? Ich gebe Ihnen einen Schlüssel. Dann können Sie die Post auf den kleinen Tisch im Flur legen. Ja, das mache ich. Kann ich sonst noch etwas tun? Ich wollte Sie auch fragen, ob Sie an einigen Tagen am Abend für ein paar Stunden das Licht anmachen können. Ja, kein Problem, Frau Scholz. Dann gebe ich Ihnen gleich die Schlüssel. Das ist wirklich sehr nett von Ihnen. Hm. Hm. Einmal bitte. Noch einmal? Ja, Gespräch 1. Moment, ich mach gleich auf. Hallo, Frau Seifert. Ach, Sie sind's. Tag, Herr Steiner. Wollen Sie nicht reinkommen? Nein, danke. Ich hätte eine Bitte, Frau Seifert. Heute Nachmittag bekomme ich eine neue Waschmaschine von der Firma Schelling. Aber ich bin leider nicht da. Können Sie bitte die Wohnung aufmachen und den Leuten von der Firma Schelling das Bad zeigen? Wann kommen die Leute von der Firma denn ungefähr? Sie haben gesagt, am frühen Nachmittag. Sind Sie da zu Hause? Geht das bei Ihnen? Ja, das geht gut. Sagen Sie ihnen, dass Sie sich bei mir melden. Danke, das ist sehr nett. Und hier ist der Schlüssel. Und sagen Sie ihnen bitte, dass Sie die kaputte alte Maschine mitnehmen müssen. Ja, das sag ich Ihnen. Das ist sehr nett von Ihnen, Frau Seifert. Aber das mache ich doch gern, Herr Steiner. Das klappt bestimmt. Gespräch 2. Hallo Lena, wie geht's? Danke, gut. Und dir? Auch gut, danke. Weil wir uns gerade sehen, Stefan. Könntest du mir bitte kurz helfen? Ja, gern. Was gibt's? Ich habe eine neue Pflanze gekauft. Und die ist ziemlich schwer. Können wir die zusammen in die Wohnung tragen? Ja, klar. Wo ist sie denn? Im Auto. Oh ja, jetzt sehe ich das Problem. Die ist ja riesig. Warte, ich helfe dir. Nein, das geht besser allein. Und wohin kommt sie? Auf den Balkon. Gespräch 3. Tag, Herr Baran. Gut, dass ich Sie sehe. Guten Tag, Frau Scholz. Ich fahre am Samstag in den Urlaub. Könnten Sie mir bitte einen Gefallen tun und die Post in die Wohnung legen? Natürlich, das mache ich gern, Frau Scholz. Wohin soll ich sie denn legen? Ich gebe Ihnen einen Schlüssel. Dann können Sie die Post auf den kleinen Tisch im Flur legen. Ja, das mache ich. Kann ich sonst noch etwas tun? Ich wollte Sie auch fragen, ob Sie an einigen Tagen am Abend für ein paar Stunden das Licht anmachen können. Ja, kein Problem, Frau Scholz. Dann gebe ich Ihnen gleich die Schlüssel. Das ist wirklich sehr nett von Ihnen. Nummer 1. Hm.
Und Herr Schneider Schneider bittet Frau Seifert. das die mit der Firma Schelling in seiner Wohnung geht. Genau, richtig. 2. Lena beriren dan Stefan. Ob eine Pflanze auf ihren Balkon bringen kann. Richtig. Okay, Nummer 3. Frau Scholz möchte, dass Herr Baran die Post in ihrer Wohnung legt. Gut, hast du Frage? Sekarang Frau Samad beschwert sich. Kita dengarkan lalu nanti kita ordnen. Ya. Apa sakit? Ini lanjutannya ya, Kak? Genau. Entschuldigen Sie, gestern war die Haustür die ganze Nacht offen. Ach, wir müssen die Haustür abschließen? Ab wie viel Uhr? Ja, ab 8 Uhr soll die Haustür geschlossen sein. Hat man Ihnen das nicht gesagt? Nein, das habe ich nicht gewusst. Warum muss die Tür dann zu sein? Das machen wir hier immer so. Man fühlt sich einfach sicherer, verstehen Sie? Ja, das kann ich gut verstehen. Tut mir leid. Kein Problem. Sie wohnen ja erst seit 2 Wochen hier. Da kann man nicht alles wissen. Fertig? Noch einmal? Entschuldigen Sie, gestern war die Haustür die ganze Nacht offen. Ach, wir müssen die Haustür abschließen? Ab wie viel Uhr? Ja, ab 8 Uhr soll die Haustür geschlossen sein. Hat man Ihnen das nicht gesagt? Nein, das habe ich nicht gewusst. Warum muss die Tür dann zu sein? Das machen wir hier immer so. Man fühlt sich einfach sicherer, verstehen Sie? Ja, das kann ich gut verstehen. Tut mir leid. Kein Problem. Sie wohnen ja erst seit 2 Wochen hier. Da kann man nicht alles wissen. 2. Wir müssen die Haustür schließen. Ab wie viel Uhr? Ja, ab 8 Uhr soll die Haustür geschlossen sein. Hat man Ihnen das nicht gesagt? Nein, das habe ich nicht gewusst. Warum muss... Nein, das habe ich nicht gewusst. Okay. Oh ja. Warum muss die Tür dann zu sein? 5. Das machen wir 5-nya yang mana? Das machen wir hier immer so. Man fühlt sich einfach sicher, verstehen Sie. 6. 6. Ja, das kann ich gut verstehen. Tut mir leid. Okay. Letzte. Oh, kein Problem. Sie wohnen ja erst seit 2 Wochen hier, da kann man nicht alles wissen. Okay, sehr gut. Okay. Nun jetzt wollen wir eine Präsentation haben, ya. Hari ini kamu akan presentasi, temanya adalah sollen LGBT, ya, sollen LGBT ein Kinder haben? Dürfen.
Darf LGBT partner die Kinder haben? Partner. Karena kan temanya Zusammenleben, jadi pas ini. Iya. Nanti kamu sebutkan apa? Kelebihan, kekurangan. Kalau, oh ya. Erfahrungen. Kemudian, nah, Teile for Teile. Vorteile. Dan yang terakhir adalah Zusammenfassung atau Ihre Meinung. Kesimpulan kamu apa? Oke? Saya berikan waktu 15 menit untuk menyiapkan. Sorry Kak, berapa lama? 15 menit. Oke.
Yes. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.
Berti, bist du bereit? Yeah. Langsung. Yes. Oke, Verti, Kak. Good. Yes. Lass uns beginnen. Oke, ich habe mohon presentasieren über Ich das. möchte, Ich nein, ich möchte, möchte über bla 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 präsentieren. ich möchte über das LGBT-Partner, Mhm. die Kinder haben, präsentieren. Oke, zuerst meine persönlichen Erfahrung Mhm. in meinem Land, Mhm. in Indonesia, das ist dieses Thema no schwierig. Tabu. Ya, Tabu juga bisa kamu sebutkan. Noh tabu. noh tabu. Mhm. Till mention regen, Mhm. sorry, Blijgeslechtige paren Mhm. durven dort niet heiraten. Oke. Ja, sie dürfen auch nicht zusammen offiziell als Paar leben. Mhm. Deshalb dürfen sie keine Kinder adoptieren. Oke.
Okay. Und die Nachteile. Kinder konnten sich in der Schule anwohlfühlen. Zum Beispiel können andere Kinder sie ärgern oder mobben. Okay. Okay. Weitere de Vorteile sind, ein Kind braucht Liebe und Sicherheit. Okay. Und LGBT-Paare können sich gut ein Kind kümmern. Okay. Nah, Zusammenfassung, dass dieses Thema sehr sensibel ist. Wichtig ist, dass Kinder in einer sicheren und liebevollen Umgebung aufwachsen. Okay. Liebevollen Umgebung aufwachsen. Dass Kinder bekommen liebevollen Umgebung aufwachsen. Okay, fertig. Zusammenfassung. Bist du zu diesem Thema Stimm oder gegen? Team oder gegen? Nah, gegen. Für mich gegen. Gegen dieses Thema. Warum? Ja, weil in Meinung Paare, official Paare ist Mann und Frau. Okay, Männer und Frauen. Ja, LGBT nih legal for me. Okay. For Menheit, ya, für Menheit itu Humanity. Für Menheit, die normale Menheit, wir brauchen eine Mutter und einen Vater. Aber wenn wir besprechen über LGBT, das bedeutet vielleicht zwei Männer oder zwei Frauen als Partner und eine normale Kinder brauchen zwei Rollen. Die Rolle von der Mutter und die Rolle von dem Vater zu Hause. Aber wenn es gibt beide Männer oder Frauen und sie sind ein Partner, das wollen eine negative Beeinflussen geben, ya. Beeinflussen itu pengaruh. Negativen Einflüssen. Okay. Was sollen die Eltern für diese Phänomen menghindari? Was sollen die Eltern machen, die Phänomenon verhindert können? Apa sih waktu itu ya? Die Eltern können Die Eltern können Vertrauen aufbauen. Vertrauen Vertrauen miteinander, ja, mit die Kinder aufbauen. Ja. Was noch? Was erkennen?
Kinder sollen sie geliebt fühlen von die Eltern. Genau. Ja. Was noch? Eltern sollen offen sprechen mit ihren Offenen Kindern. sprechen, okay. Ja. Und? Ja. Was noch? Sprechen mit ihren Kindern über ihren Kultur und Religion. Genau, ja. Ja. Das ist ja Grund, das ist der Grund, das ist ja basic, ja. Okay, so gut gemacht. Okay, ich habe nicht mehr Frage. Also wenn du vielleicht zum Beispiel in Deutschland, das ist ja normal und Ja. alle Leute kann das akzeptieren. Also wenn du in Deutschland leben willst, was willst du machen dafür? Kak, sorry terputus-putus. Wenn du in Deutschland leben willst, Ja. und haben ein Kinder, willst du dein Kinder mit LGBT-Kinder miteinander verboten? Berarti berteman ya? Eine Freundschaft haben? For me is okay, aber im Haus where über LGBT sprechen first apa? Im Privat Ja, im sprechen. privat. Aha. Okay. Im Familie first wir sprechen. Okay. Du musst mit deiner Familie Ja. mehrere Reden, mehrere Gespräche haben, ja? Ja. Ja, das ist klar. Okay, dann machen wir nächste. Hast du noch Frage? Untuk gramatik kamu ada pertanyaan? Oh, man. Ya, Oke, kalau begitu kita langsung ke sini. 11. We decide forget. Nah, ini sebenarnya sedih tema ini. We decide forget. Bagaimana waktu berlalu. Guck mal hier. Bei ein Jahr. Bei ein Jahr. Dari Kak bentar. Ein Jahre. 10 Jahre. 7 Jahre. 17 Jahre. Also ini sebenarnya cerita kehidupan seseorang. Michael Klein. Coba kita lihat. Coba kita lihat tentang Michael Klein ini. Zur Arbeit gehen. Apalagi? Zur Arbeit gehen, Musik machen, mit Freunden zusammen sein, reisen, spielen, Zeit mit der Familie verbringen, viel Freizeit haben, zu einem Konzert gehen, unterwegs sein. Oke, kira-kira ein Jahr itu apa? Ein Jahr. Michael berumur 1 tahun. Was machen Sie? Was macht er? Fahrrad. In Trolli. Apa ya dia? Kinderwagen. Kinderwagen itu troli. Oh, Kinderwagen und spielen. Spielen. Okay, 10 Jahre. Bei 10 Jahre. Bei 10 Jahre. Mit 10 Jahre. Mit 10 Jahre Michael hat Fußball spielen mit ihren Freunden. Genau, mit 17 Jahre. 17 Jahre, Michael
zu einem Konzert gegangen. Michael ist zum ein Konzert gegangen Gegangen. mit 22 Jahren. Jahre. Apa ini? Festival kah? Liburan. Oh, Liburan. Freisen. Mit ihren Familie oder Freunde, Kollegen? Sie haben mit der Familie verreist. Okay, mit 34 Jahren. Oh, 34 Jahre hat Geburtstagsparty von ihrem Kinder Gefeiert, okay. gefeiert, ja. Mit 47 Jahren. Kok sedih sih? Mit 47 Jahren. 44 Jahre, Michael muss arbeiten. Und jetzt 69 Jahre alt. Michael, apa ini? Konzert machen, Musik spielen. Musik spielen. Oke, kita dengarkan audionya dulu itu. Ada audionya. Opa, sag mal, als du 10 warst, da bist du doch auch in die Schule gegangen. Ja klar, genauso wie du jetzt. Nur hatten wir kaum Hausaufgaben und lernen musste ich auch nicht viel. Echt? Warum muss ich dann Hausaufgaben machen? Na, wir hatten vielleicht nicht viele Hausaufgaben, aber ich musste zu Hause immer viel helfen. Das war so 1960. Meine Mutter hatte doch einen kleinen Kiosk und da habe ich mitgeholfen. Das habe ich wirklich gern gemacht. Und wenn ich frei hatte, dann war ich mit meinen Freunden draußen und wir haben zusammen gespielt. Manchmal waren wir den ganzen Nachmittag unterwegs. Und das alles ohne Handy und so. Und als du älter warst? Mit so 16, 17 Jahren hat mich eigentlich nur Musik interessiert. Da waren gerade die Beatles total beliebt und ich war oft auf Konzerten. 1966 war ich sogar auf einem Beatles-Konzert. Das war toll. Nach der Schule habe ich dann auch das Studium angefangen. Aber die ersten Jahre hat mich das nicht besonders interessiert. Mit Anfang 20 waren meine Freunde und ich viel lieber mit unserem VW-Bus unterwegs. Und Oma war da auch schon dabei. Wir haben uns nämlich 1972 an der Uni kennengelernt. So lange kennt ihr euch schon? Ja, genau. Oh ja, wir haben viele Seminare zusammen gemacht. Und habt ihr dann auch gleich geheiratet? Also nicht gleich, aber schon bald. Warum auch nicht? Wir wollten beide eine Familie. Zuerst haben wir beide noch gearbeitet, aber mit den Kindern bin ich dann 10 Jahre zu Hause geblieben. Das war damals in den 80ern noch öfter so. Ich habe nur am Wochenende geholfen
und manchmal abends. Ja, leider. Und am Wochenende wollte Opa immer Ausflüge machen. Wir hatten manchmal gar keine Lust, aber Opa wollte was Schönes erleben. Na, euch hat es doch auch Spaß gemacht. Ja, ja. Nur dein Vater hatte andere Pläne, als er ein Teenager war. Echt? Jetzt will er immer mit uns Ausflüge machen. Ja, ja. Als dein Papa und dein Onkel dann groß waren, haben Oma und ich beide viel gearbeitet. Wir waren Ende 40 und da sind gerade Computer neu gewesen. Das war eine spannende Zeit. Mir hat die Arbeit mit Computern sofort total Spaß gemacht. Und seit wann arbeitet ihr nicht mehr? Seit 5 Jahren. Aber Oma will nicht, dass ich die ganze Zeit zu Hause bin. Ja. Deshalb spiele ich wieder Gitarre. Du kennst doch meine Band. Ja, klar. Und was machst du jetzt eigentlich am liebsten? Jetzt, in dieser Sekunde, sitze ich am liebsten mit dir und Oma im Garten und unterhalte mich mit euch. Komm, ich zeig dir. Fertig? Noch einmal? Noch einmal. Opa, sag mal, als du 10 warst, da bist du doch auch in die Schule gegangen. Ja klar, genauso wie du jetzt. Nur hatten wir kaum Hausaufgaben und lernen musste ich auch nicht viel. Echt? Warum muss ich dann Hausaufgaben machen? Na, wir hatten vielleicht nicht viele Hausaufgaben, aber ich musste zu Hause immer viel helfen. Das war so 1960. Meine Mutter hatte doch einen kleinen Kiosk und da habe ich mitgeholfen. Das habe ich wirklich gern gemacht. Und wenn ich frei hatte, dann war ich mit meinen Freunden draußen und wir haben zusammen gespielt. Manchmal waren wir den ganzen Nachmittag unterwegs. Und das alles ohne Handy und so. Und als du älter warst? Mit so 16, 17 Jahren hat mich eigentlich nur Musik interessiert. Da waren gerade die Beatles total beliebt und ich war oft auf Konzerten. 1966 war ich sogar auf einem Beatles-Konzert. Das war toll. Nach der Schule habe ich dann auch das Studium angefangen. Aber die ersten Jahre hat mich das nicht besonders interessiert. Mit Anfang 20 waren meine Freunde und ich viel lieber mit unserem VW-Bus unterwegs. Und Oma war da auch schon dabei. Wir haben uns nämlich 1972 an der Uni kennengelernt. So lange kennt ihr euch schon? Ja, genau. Oh ja, wir haben viele Seminare zusammen gemacht. Und habt ihr dann auch gleich geheiratet? Also nicht gleich, aber schon bald. Warum auch nicht? Wir wollten beide eine Familie. Zuerst haben wir beide noch gearbeitet, aber mit den Kindern bin ich dann 10 Jahre zu Hause geblieben. Das war damals in den 80ern noch öfter so. Ich habe nur am Wochenende geholfen und manchmal abends. Ja, leider. Und am Wochenende wollte Opa immer Ausflüge machen. Wir hatten manchmal gar keine Lust, aber Opa wollte was Schönes erleben. Na, euch hat es doch auch Spaß gemacht. Ja, ja. Nur dein Vater hatte andere Pläne, als er ein Teenager war. Echt? Jetzt will er immer mit uns Ausflüge machen. Ja, ja. Als dein Papa und dein Onkel dann groß waren, haben Oma und ich beide viel gearbeitet. Wir waren Ende 40 und da sind gerade Computer neu gewesen. Das war eine spannende Zeit. Mir hat die Arbeit mit Computern sofort total Spaß gemacht. Und seit wann arbeitet ihr nicht mehr? Seit 5 Jahren. Aber Oma will nicht, dass ich die ganze Zeit zu Hause bin. Ja. Deshalb spiele ich wieder Gitarre. Du kennst doch meine Band. Ja, klar.
Und was machst du jetzt eigentlich am liebsten? Jetzt, in dieser Sekunde, sitze ich am liebsten mit dir und Oma im Garten und unterhalte mich mit euch. Komm, ich zeig dir. Wie lange dauert war Oma, wenn die Kinder haben nicht gearbeitet? Wie lange dauert war Oma nicht gearbeitet? Wie lange dauert war Oma nicht arbeiten, wenn sie 2 Kinder hatten? Hast du das gehört? Hast du darüber gehört? 10 Jahre. Genau, über 10 Jahre Oma hat nicht gearbeitet. Und wo war Oma und Opa wo hatten Oma und Opa kennengelernt? Di mana Oma dan Opanya kenalan? Oh, in Uni? An der Uni, genau. An der Uni. Was haben sie zusammen gemacht? Seminare. Genau, Seminare, ja. Und was hatten Opa am Wochenende gemacht? Mit dem 40 Jahre alt? Nach der Arbeit? Wochenende. Was hatten Opa am Wochenende nach der Arbeit gemacht? Ausflug Genau. machen. Mag immer Ausflug machen. Gut. Und seit wann war Oma Rente? Seit wann Opa und Oma Rente? Rente. Pensiun? Seit 5 Jahren. Und warum Opa wieder ein Musik spielen oder ein Instrument spielen? Baru? Weil? Hast du die Antwort gefunden? Weil Oma mag nicht. Weil Oma mag nie ganze Zeit zu Hause. Genau, ganze Zeit zu Hause bleiben. Gut, dann machen wir weiter hier. Guck mal. Oh, Konjunktiv 2. Konjunktif 2 lagi di sini. Oke. Tapi nggak mungkin sekarang, kamu terlalu lelah untuk membahas gramatik.
Kita belajar yang ini dulu. Leben wie damals. Apa maksudnya Leben wie damals ini? Coba kita baca. Was bedeutet damals? Kamu tahu arti damals nggak? Damals itu zaman dahulu. Früher. Sama dengan früher. Dulu gitu. Dulu kala. Ayo kita baca. Unser Leben ist heute viel einfacher als früher. Wir arbeiten weniger, haben mehr Urlaub und besitzen Handys, Waschmaschinen und Autos. Trotzdem träumen viele Menschen von einem Leben wie damals. Wir haben die Familie Ketterer auf ihrem einsamen Bauernhof im Schwarzwald besucht. Bei den Ketterers hat man das Gefühl, dass man in einer anderen Zeit gereist ist. Der Hof liegt weit weg vom nächsten Dorf. Das letzte Stück kann nicht mit dem Auto fahren, man muss. Vor 6 Jahren haben wir zwei in der Zeitung gelesen. Ein alter Mann wollte diesen Bauernhof verkaufen. Wir sind nicht reich, trotzdem haben wir nicht lang überlegt und uns sofort für das Leben hier entschieden. Und bis jetzt haben wir es auch nicht bereut. Child Martin Ketterer. Die Ketterers produzieren Obst, Gemüse und Fleisch. Auch ihr eigenes. 3 Becken sie die Ketterers haben kein Auto, nur 2 Pferde, wenn sie einmal einkaufen müssen. Fahren sie mit Kutsche oder den Fahrraden zum das Haus. Ist auch die Räume sind niedrig. Die Mobil Almodis. Eine und haben sie nicht. Sie machen Feuer und heizen mit Holz. Im Winter wird es oft kühl im Haus. Sie haben keinen Fernseher und keine Handys. Nur ein altes Telefon für den Notfall einen Computer und nur ein altes Telefon für den Notfall, einen Computer und sie berichten in ihrem
Block über ihr Leben und verkaufen Obst und Gemüse. Wir brauchen keinen Luxus, unser Leben ist anstrengend, aber nicht stressig. Und das genießen wir so, Flora. Terror. Terror. Keterer. Die Ja. Familie heißt ist Keterer. Oh, Familie heißt Terror. Hast du vielleicht Frage? Belum lagi. Gak susah langsung ngerti. Danau. Itu yang pung-pung-pung itu diisi harusnya ya. Oh, iya aku bingung apa sih Itu titik-titik. Oh. Nanti kita isi. Nah, ini di villa sudah ya kayak gitu. Gibt es Frage? Apa ya? Ngerti ya, cukup ngerti dikit. Misalnya saya lagi dan ya ada
Oke, Kak. Betty, ada yang kamu tidak tahu? Tunggu dikit lagi, bentar aku baca lagi. Oke, Anain kayak cukup mengerti. Nine, Verti. Oke, kita coba bahas. Kita isi titik-titiknya coba. Oke. Dia bilang, den letzte Stück kann man nicht mit dem Auto fahren. Man muss zum Fuß gehen. Okay. Vor 6 Jahren haben wir eine Kira-kira yang ada di koran itu apa? Anzeige atau berita apa? Berichten, Nachrichten in der Zeitung lesen. Oke. Lalu die Caterers produzieren Obst und Gemüse und Fleisch. Auch backen sie Brot oder Brotchen. Kemudian next, wenn Sie mal kaufen müssen, fahren Sie mit dem Kutscher oder den Fahrrad zum Dorf atau kemana belanja? Pasar ya? Ja, zum Markt oder Supermarkt. Das Haus ist alt, die Räume sind niedrig, die Möbel sind altmodisch. Eine bla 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 haben sie nicht. Sie machen Feuer und heizen mit Holz. Heizung, pemanas. Richtig, Heizung. Mereka nggak punya pemanas. Lalu, kemudian yang terakhir, Sie haben keinen Fernseher und keine Handys, nur ein altes Telefon für den Notfall, einen Computer und Internet. Genau, Internet. Sie berichten ihrem Blog, karena mereka punya blog kan, nggak mungkin nggak punya internet. Sie berichten ihrem Blog über ihre Leben und verkaufen Obst und Gemüse. Wir brauchen keinen Luxus. Was bedeutet Luxus ist? Kemewahan. Luxury. Genau. Ja. Möchtest du leben wie damals wie Kater's family? Sorry? Möchtest du vielleicht Kater's family erfahren?
Bila nein. Nein-nya warum? Ih, terlalu sederhana, Bu. Terlalu old. Ich kann nicht ohne Auto kann ich vielleicht kaputt. Ya, Ya. kaput Tapi ya. masih ada Kutse. Ya, Pak. Aber mit Kutse und Pferd. Tapi terlalu lelah sih, melelahkan itu. Iya, Bikin kue sendiri, tanam itu sendiri, capek banget. ya, better just uncuff. Nur einkaufen ya. Ya, Kaufen ist mehrere besser ya. für das Leben. Okay, hast du vielleicht Informationen oder weißt du eine Informationen über Leben wie damals? Untung mereka masih pakai listrik. Ya. Source at all. Hast du vielleicht Erfahrungen? Leben in damals? No one to Dorf, Im Dorfleben? Iya, in Dorfleben gegangen ke kampung, pulang kampung. Aha. Ja. So, wie ist die Situation in deinem Dorf? Alles ist gut oder alles ist schlecht? Pakai lampu pelita itu eine Olampe ya, Olampe. Also? Ya, no. Und wie kann man zum Beispiel Obst und Gemüse kaufen? Haben Sie einen Markt? Beberapa, apa samnya? Mehrere. Oder einige, ja. Okay. Ja, einige. Wie in mein Dorf vielleicht. In unserem Dorf auch. Aber wir haben schon alle, aber nicht wie komplett wie in Jakarta oder in große Stadt. Beispielsweise, wir haben keine Indomaret. Jadi di desa saya itu, di desa mama saya itu nggak ada Indomaret. Oh yes, Ja, weil und die Straße auch noch schlecht, jalannya juga masih jelek ya. Karena ich weiß nicht, was die Stadtmeister machen. Kita nggak tahu apa yang dilakukan gubernur di sana. Aber di Einwohner, penduduknya itu dibilang ketinggalan enggak gitu. Mereka punya mobil, punya motor. Sie haben Auto, sie haben auch was ist das? Fahrrad, sie haben auch Handy, nicht wie Familie Katheter. Sie haben Magicom, sie haben Fernsehen, sie haben alles wie in große Stadt haben, aber die Straße ist sehr schlecht und die Empfang ist manchmal, jadi jaringannya kadang ada, kadang hilang gitu. Harus pakai parabola. Und auch manchmal, wie heißt das? Apa namanya? Sie nutzen auch mungkin Bogor. Kamu pernah ke Bogor nggak? Hast du mal nach Bogor? Bogor tapi yang bukan Bogor yang di kota. Bogor agak ke pelosok dikit. Pernah nggak cobain? Puncak. Oh ja, habe. Di Bogor gibt es mehrere kleine Dorf yang sangat belum sangat terjangkau loh. Kalau kamu tahu, banyak masih daerah di situ yang itu bahkan Bogor loh yang das ist näher mit große Stadt. Ya, Hauptstadt itu sangat dekat dengan ibu kota, masih kayak gitu apalagi yang jauh di daerah sana. Jadi benar-benar nggak terjangkau gitu. Padahal di sana itu
penghasil sawit, penghasil karet, hasil buminya banyak. Mm. Aber ich weiß nicht, warum die Regierung haben keine Zeit oder keine Geld, weiß nicht. Jadi tidak dikuman, tidak dipelihara daerahnya gitu. Tapi masyarakatnya ya ujung-ujungnya mandiri gitu. Bahkan mereka jalan pun mereka perbaiki sendiri. Ya, mereka jadinya gotong royong, Zusammenarbeit und Harusnya nggak di gitu ya Kak, tapi. Straße Verbesserung. Tapi itu Harusnya sedih kalau kita pemerintah. melihat, maksudnya gini, saya yang pernah hidup di Jakarta, melihat ke daerah gitu. Jakarta yang segitu-gitunya semuanya ada, semuanya diperbaiki, sampai yang nggak penting pun ditambahin gitu loh. Taman yang kecil itu pun ditambah-tambahin. Kenapa di daerah yang penghasilannya banyak, bahkan pajak orang pun di situ banyak, nggak dipeduliin, itu tuh sebenarnya miris ya. Ya. Gitu. Untuk ngerasain yang kayak gitu tuh miris. Kasihan. Kan mereka juga punya hak untuk difasilitasi sama pemerintah toh. Orang-orang di sana juga, bahkan kadang-kadang di sana itu masih lampu ya, der Strom mati sampai sehari 2 hari. Itu Ada yang jamnya ya Kak. genau, itu yang deswegen makanya waktu aku pulang itu pusing kepalaku karena itu. Nggak bisa aku lama-lama di sana. Padahal kalau di sana tuh enak, udaranya kan bersih, Ya. pegunungan, dekat Danau Toba lagi. Tapi ya seperti itu. Apa namanya? Nggak terjamah sama pemerintah. Wise nih. Fili korupsion. Oke, itu aja untuk hari ini. Oke. Kak. Hast du Frage? About Überleben ini am 9. Fertig. Okay. Du kannst vielleicht Hausaufgaben vielleicht später machen. Aber wir haben über nggak ada yang menarik sebelah sini. Oh, bisa. Satu aja 145. Iya. Yang bawahnya. Ubung ya Kak? Genau, Ubung. 154. 145. Okay. Ich danke dir für heute. Wir treffen uns am Donnerstag, ja? Ja. Okay, vielen Dank. Auf Wiedersehen. Tschüss. Ja.